So, hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Adventure Map. Das Adventure Craft vom Zelda habe ich nicht mehr gamen. Ich kann das nicht mehr auftun, weiss nicht, Java spinnt irgendwie bei mir. Und darum habe ich gesagt, mache ich eine andere Adventure Map, und die heisst „Das Geschenk“. Das ist eine deutsche Adventure Map und hier haben wir sogar schon mal die Regeln. Also die lauten Spiel auf Peaceful, es sind erst vom anderen Spielmodus aufgefordert, zerstören und platzieren keine Blöcke. Ausser du hast aufgefordert dazu, Blätter darf man zerstören, Spinnennetz auch, Craften ist erlaubt, kein Cheaten, Hacks, Mods oder Ähnliches. Und da ist wieder mein Markenzeichen. Dann heisst es noch Danke, wenn wir es ja machen. Serverergänzungen: Wenn du im Multiplayer mal nicht weiterkommst, darfst du nur im Multiplayer Netherrack zerstören. Aha. Made by, gemacht von Pinienkern und Voltex64. Viel Spaß also. Neuerdings kann man drei Geheimnisse oder Ähnliches finden. Okay. Du hast der Salsa in Kaffee. Dann zeig mal, was du kannst. Absolviere das Labyrinth. Also, geh mal ins Labyrinth. Labyrinth bin ich nicht gut. Gut, ich habe es jetzt schon mal gezockt, aber ich habe keine Ahnung mehr, was durchgeht. Eben. Und so. Ach Gott, warum muss es Labyrinth sein, oder? So eine Verarschung. Gehen wir mal den Gang entlang. Eine Fackel. Ha, Stege hoch. Gut. So. Ah, schon wieder ein Stege hoch. Oh, bin ich heute gut oder bin ich gut? Oh, es wird immer dunkler. Wenn es dunkel ist, tut es mir leid. So, vielleicht ist es besser. Okay. Sicher wieder in einem Viereck laufen. Ja, ist so klar gewesen. Also. Na, Treppe. Dunkler Gang entlang laufen. Oh, Licht. Licht ist immer gut. Haha, ja, fick dich, du grusige Missgeburt. Ist ja hässlich. Entschuldigung. Ich bin ein bisschen verkältet. Ja, eine Sackgasse. Ah, da geht's ja. Jump Action. Ja, Kacke. Bin ich auf Peaceful? Ja. Haben wir Angst, dass etwas oben dran ist. Also. Na, ich hab's geschafft. Also. Stärke uche, stärke uche. Ist es nicht herrlich auf dieser kleinen Insel? Keine Ahnung, ich bin auch nicht draussen gewesen. Also. Jetzt habe ich nicht Schilder gehabt, die ich übersehe. Also. Ach ja, Kuchen ist doch immer was Feines. Aber erstmal da. Aber mal erst, du darfst ihn sowieso nicht essen. Nicht nehmen, konzentriere dich auf Blätter und schmeiß die Saplings in den Müll. Ich hasse es, wenn sie rumliegen. Okay? Und das geht jetzt einfach nicht. Wenn ich da eine Dröhnung habe von dieser Musik. So. Also, dann gehen wir halt ein bisschen Blätter wegschmeißen. Da. Ich glaub, da weiss ich noch, was ich muss machen, glaub. Da muss ich einfach ein paar Blätter abbauen. Dann. Gartenabfall. Licht. Ah, da hätte doch ich können das Wasser her tun. Checkpoint. Das ist immer gut. Ja, Hotjag. No. Ja, da hat er ja nicht übertrieben, etwa, hä? Ja, man kann auch Lava-Labyrinth machen, oder? Ja, geil. Ja, dann brenne ich. Ja. Ja, es ist voll antörnend. Komm jetzt. Ja, nein, nein. Ja, der halt. Da. Ja, schon wieder brennen, ja, das ist hure grusig. Hör auf brennen, hör auf brennen. Irgendwo habe ich Wasser gehört. Wasser ist gut, glaube ich. Wenn ich Wasser höre. Komm her, du nicht blöd. Ah. So. Ja, das ist gut gemacht mit der Leiter. Ey. Brennen muss er uns auf dem Magen auf die Fresse lassen, oder? Also. Ja, klar. Ja. Ich hoffe einfach, es kommt nicht. Ach Gott. Wenn ich Jump Action auf Eisblöcke. Ja, dann sprintet er nicht, der Sack, oder? Mhm. Dank da, geht das? Ja, es geht, wenn man nicht Lars heisst. Ach, Mann. Ja, das ist doch zum Kotzen.